Moin Freunde, 2 Tage in Formos sind rum, seitdem wir den Atlantik überquert haben. 2 Tage entspannen, ein bisschen die Gegend unsicher machen. Wir kennen ja Formos schon, wir waren ja vor 2 Jahren schon hier. Wir waren direkt eine Runde joggen, ein bisschen Workout machen. Nach 25 Tagen keine Bewegung, war das sehr angenehm. Und Spachtel nehmen. was? Und die Pocken abspachteln. Unterbrechst du mich schon wieder hier? Überbreche dich? Ja. Herrje. Herrje. Natürlich sind wir auch schon in Pub. Das muss ja sein, ne? Wir sind ja in England. Die Videos gehen natürlich weiter. Ich musste mich selber daran erinnern, jetzt mal endlich wieder die Kamera in die Hand zu nehmen und ein bisschen zu filmen. Weil Formos ist ganz schön. Ja? Wir genießen die Zeit hier und das muss ich natürlich festhalten. Als wir vor 2 Jahren schon hier waren, lagen wir das letzte Mal da vorne, wo jetzt das schöne Holzschiffchen liegt. Und Christian von der Johanna, unsere dänischen Freunde, lag hier drüben. Hier haben wir uns kennengelernt und seitdem sind wir dann zusammen segeln gewesen, bis in die Karibik. Also wie gesagt, 2 Tage sind rum. Jetzt sind wir bereit, ein bisschen die Gegend anzugucken. Deswegen bereitet Hendrik gerade das Dingi vor. Oder wir bauen jetzt das Dingi auf. Achso, bin ich jetzt dran oder Ja, was? was machst du jetzt? Bist du dran? Ich spachtel jetzt die Überreste der Pocken ab, damit wir mit unserem 8 PS Motor auch zu dritt ins Gleiten kommen. Na, hoffentlich klappt das. Das klappt. Bestimmt. Ansonsten muss Domi mal die Beine raushängen und ein bisschen strampeln. Nachdem wir das Schiff gekauft hatten und dann Also, das. das Boot. Dingi, dann haben wir das ja ein paar Wochen in den San Blas-Inseln quasi hinter uns hergezogen und nicht aus dem Wasser genommen. Und in Cayman lag es dann auch noch eine Weile im Wasser. Und da hatten sich dann wirklich Pocken und Algen unten angesetzt. Gar nicht mal so wahnsinnig viele, aber immer so kleine Erhöhungen. Und damit ist man absolut gar nicht mehr ins Gleiten gekommen. Also es ist unheimlich wichtig, dass der Boden vom Dingi quasi schön glatt ist. Das macht unheimlich viel aus. Nice. Sonst funktioniert das Ganze nicht. Braucht man einen Haufen Sprit und einen Haufen mehr Kraft. Und das geht dann einfach nicht mehr. Von daher machen wir den jetzt mal ordentlich sauber. Ah, sehr gut. Mach mal. This evening soaked in whiskey under skies of black and blue. We've all had one drop too much, and I think we've done it again. Every single time we raise a cup and I reach the end, where someone says one thing that provokes a brainstorm in my head. So I'll take this one outside so I can be alone instead. Well, tomorrow is a stone's throw away. I'm lost, but I can't make. George, turn around. We're 21 miles away from where we're going, but I still need my fix. And I don't even know the places that I've fallen. Cigarettes on your lips, to be alone. Getting higher, skin and bone. Getting higher, to be alone. Getting higher. I'm losing my lungs, but baby, I come to you. And I remember
remember all those days when we were younger, telling stories by the creek, rolling them up and laughing in the summer. Now you got indents on your cheeks. To be alone, getting higher, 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 skin and bone. Getting higher, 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 to be alone. Getting higher, take me higher with you. Heute ist eine Biketour angesagt. Wir haben uns Fahrräder ausgeliehen und wollten mal durch Gelände ein bisschen an der Küste lang. Da gibt es so ein Coastal. Wo gehst du mit der Kamera rein? Ich zeige mal kurz die Da Fahrräder. bin ich doch noch gar nicht. Du Ja. hast meine Pointe versaut. Ich habe deine Po-Ente versaut? Okay. Wenn ich deine Po-Ente Ich hatte versaut einen habe, dann Punkt, mach auf den weiter. ich hinaus wollte. Ja. Okay. Den Coastal Footpath lang. Ja, und jetzt kommt die Pointe. Eigentlich braucht man dafür Mountainbikes. Wir haben nur Straßen, Fahrräder Darf ich bekommen. jetzt runtergehen? Ja, jetzt darfst du runtergehen. Aber das hält uns natürlich nicht davon ab, unseren eigentlichen Plan zu verfolgen. Ja, ein Damenfahrrad sogar im Gelände. Sehr angenehm, so mit wenig Federweg und keinem Dämpfer hinten und schmalen Reifen. Du bist ganz schön verwöhnt, weißt du das? Ja, naja, ich hab ein dickes Enduro daheim. Wir alle. Also das sind ja die Fahrräder, die wir gewohnt sind, mit denen wir eigentlich unterwegs sind. Und die müssen das nächste Mal einfach mit. Ne? Genau. Ja, Auf alle Fälle, auf unserem nächsten größeren Schiff. das nächste Mal. Und weiter geht's. Skipper ist auch auf dem Straßenfahrrad unterwegs. Typisch englische Straßen hier. Das ist so idyllisch. Ach ja, so macht Drohnefliegen Spaß. Diese Landschaft hier ist einfach der Wahnsinn. Also wirklich, das sieht sowas von cool aus. Diese Steilküste und Felsen und Abhänge. Das sieht alles sehr schroff aus. Aber einfach nur eine gigantisch schöne Landschaft. Na, was sagst du? Ist definitiv mal irgendwann mal eine ganze Saison wert, hier die Küste abzufahren. Mal bis rum um die Ecke nach Irland. Oh ja. Und das wäre schon was auf alle Fälle. 3 Tage sind wir hier. Und auf der Atlantiküberquerung dachte ich so, mal gucken, ob du dann überhaupt noch Lust auf Segeln hast, wenn du wieder da bist. So, wenn man so 3 Wochen unterwegs ist hintereinander auf dem Kahn. Puh, aber ich muss sagen, nach 3 Tagen habe ich schon wieder richtig Bock auf Segeln. Ja, meine Finger, die kribbeln schon wieder, die wollen wieder die Leinen bedienen. Muss dann irgendwie wieder losgehen. Ja, das ist ja ein ganz interessantes Thema gerade. Sag mal, warum gefällt mir das Segeln eigentlich so? Was bedeutet das für dich? Naja,
muss noch meine Brille runternehmen. Das ist mir zu hell. Segeln ist einfach das ist Freiheit pur. Wenn ich im Segelboot bin und bin auf dem Wasser, dann bin ich einfach frei. Und da zieht es mich hin. Immer zu neuen Orten vor allem. Viel sehen, immer Neues erkunden. Mehr sehen. Ja, genau. Ja, du kommst halt an Flecken, wo du mit einem Auto oder so nicht hinkommst, ja. Oder Flieger. Und zudem, ja genau, und zudem ist es natürlich auch eine Herausforderung zu segeln. Es ist halt ein Sport. Und es ist leise. Man kann sich dabei erholen. Manchmal. Nicht immer. Ich will jetzt wieder lossegeln, weil ich mich jetzt bewegt habe. Also die 3 Wochen auf dem Wasser, auf dem kleinen Boot, da hast du nicht viel Bewegung und nach 3 Wochen merkt man schon extrem, dass man mal wieder laufen muss und dass man sich wieder bewegen muss. Wir haben zwar natürlich da Übungen gemacht und so, aber es ersetzt ja nicht das Fahrradfahren oder das Wandern. Aber jetzt sind wir schon wieder dabei. Heute Fahrradtour, gestern viel gelaufen. Mit Straßenfahrrädern durchs Gelände. Von daher kann es da jetzt ruhig wieder losgehen. Mir wäre jetzt zwar die andere Richtung lieber, die Richtung Süden statt Osten, Da aber lang, wieder ins Warme. wieder ins Warme, aber Also ich muss ja ganz ehrlich sagen, als du mich das erste Mal aufs Schiff mitgenommen hast, auf die Marie damals, da war ich glaube ich 16 oder 17. Ostseetour, war mal kurz kein Wind oder so. Das fand ich, habe ich dir nicht erzählt, aber das fand ich ziemlich langweilig. ja. Naja, war ja auch kein Wind. War Dann nichts habe ich, los. hab ich mich echt gefragt, was denn der Hendrik so am Segeln findet, warum das so deine Leidenschaft ist. Das hat sich ganz stark verändert, als wir dann mit der Seven Seas auf die Reise gestartet sind. Das fand ich dann deutlich interessanter, weil du halt ständig irgendwo anders bist. Und du lernst sehr viel von der Welt kennen, du siehst sehr viel und du hast andere Blickwinkel auf die Küste, was andere gar nicht sehen. Und was das Coolste daran ist, du hast immer dein Haus dabei. Ne? Du gehst quasi reisen mit all deinem Zeug und deine Base ist immer dabei. Das ist das Schönste. Nur Backpacken, wir waren ja Backpacken in Kolumbien, das ist auf Dauer irgendwann anstrengend. Irgendwann macht das auch nicht mehr so die Laune. Aber da habe ich mich dann auch wieder gefreut, aufs Schiff zurückzukommen. Weil es fühlt sich nach zu Hause an. Aber du bist trotzdem unterwegs. Das finde ich das Tolle daran. Ja, hast dein Zuhause immer dabei. Ja. Ja gut, ich meine, als 17-Jähriger ist es vielleicht auch noch was anderes. Ja? Wenn du dann von zu Hause dann aufs Schiff kommst, hast du keine Playstation. Gar nichts. Die Finger, die zittern schon, weil du Entzugserscheinungen hast. Wenn du da keinen Wind hast, ist es natürlich tierisch langweilig. Ne? Ja, genau. Ja, aber das ist auch wieder eine Nummer. Ne? Man lernt so Langfahrtsegeln, wenn man jetzt kein super tolles 80-Fuß-Schiff hat mit allem möglichen Komfort, mit Fernseher und Generator und was weiß ich, dann lernt man erstmal richtig, was der Mensch eigentlich braucht zum Überleben oder zum Leben, um komfortabel zu leben. Ohne diesen ganzen Luxuskram. Ich meine, was haben wir verbraucht jetzt über 3 Wochen über den Atlantik an Wasser? Wir haben 170 Liter verbraucht, zu dritt. Wir müssen mit den Füßen pumpen. Wenn wir Wasser haben wollen zu trinken, müssen wir pumpen. Wir müssen vorsichtig sein mit Strom. Nee, mit Strom mussten wir jetzt nicht mehr vorsichtig sein. Jetzt durch den Elektromotor nicht mehr, nee, aber davor. Das ist Man ursprünglich. lernt halt, dass man recht wenig braucht. Man kann spartanisch leben. Man lernt, dass man spartanisch leben kann. Man braucht halt nicht viel. Und das habe ich auf dieser Reise besonders gelernt. Sehr vieles, was man daheim hat, wenn man daheim lebt, in einem Haus, das lernt man einfach wieder zu schätzen. Ich meine, wie habe ich mich jetzt auf eine Dusche gefreut? Ja? Einfach nur eine Dusche. Daheim denkt da keiner drüber nach, geht einfach duschen, aber Duschen ist nach wie vor völlig überbewertet. das ist ein Beispiel, okay? Also mich stört das ehrlich gesagt auch nicht. Nee, gar nicht. Für manche ist es, ich habe keine Dusche, ich habe das und das nicht, aber Du tauschst. ich finde das sehr interessant sogar. Das ist eine sehr interessante Lebensweise. Ja, natürlich ist das. Du lernst halt immer was Neues kennen. Ne? Und das ist irgendwie ein Ausgleich. Ich glaube, der ganze Konsum, den du so hast, wenn du zu Hause bist, ist irgendwie ein Ausgleich zu was anderem, was da fehlt. Bei mir ist es das Reisen, das Unterwegssein. Ich brauche keinen Komfort. Also in bestimmten Dosen natürlich schon. Es ist schon schön, ein Schiff zu haben, was ein bisschen was drin hat, wie ein Kühlschrank und so. Aber
du machst halt ganz andere Sachen. Du bist von früh bis spät unterwegs oder du baust am Boot, du eignest dir da viele Kenntnisse an und das macht ja auch Spaß. Ja, und du machst halt Spielzeit, Abendspiele oder freust dich dann abends mal ein Video auf dem Rechner zu gucken. Oder ein kühles Bier zu haben, was oder was ganz genau. Besonderes ist. Genau. Und das macht das Leben echt ursprünglich und das macht wirklich viel mehr Spaß. Ich will das auch auf zu Hause einfach übertragen. Also Eigentum verpflichtet irgendwie. Je mehr Mist du hast, desto mehr bist du mit irgendwelchem Kram beschäftigt und bist abgelenkt und musst dich um viel mehr kümmern. Und das geht bei irgendwelchen Elektroniksachen los, über, weiß ich nicht, über Auto bis zu irgendwelchen Versicherungen hin. Mit dem ganzen Kram musst du dich beschäftigen. Und das kostet alles so viel Zeit, was gar nicht notwendig ist. Und du kommst dann nicht mehr zu den Dingen, oder ich zumindest, die ich wahnsinnig gerne mache. Und deswegen wird es zu Hause auch so weitergehen. Und zwar so lange, bis wir uns wieder von dannen segeln. Genau. Ja, ein weiterer Punkt beim Segeln oder bei dem Segeln, was wir machen, ist ja, dass man sehr nah an der Natur ist. Das Segeln an sich ist ja schon in den meisten Fällen ein Sport, der eben mit der Natur zusammenhängt, mit dem Wind, wenn man eben nicht mit dem Motor unterwegs ist. Was heutzutage nicht mehr selbstverständlich ist, wenn man die ganzen Charterboote sieht, die dort in der Karibik unterwegs sind, oder sicherlich auch hier. Wenn da mal der Wind nicht ganz genau stimmt, dann wird halt einfach der Motor angeschmissen. Ja, da nimmt man sich dann auch keine Zeit, weil man von Insel zu Insel hechtet irgendwie. Ja. Und das ist selbstverständlich, dass man dann motort. Und das ist was, für mich persönlich ist das was überhaupt nicht in Frage kommt, weil Segeln ist einfach was Ursprüngliches. Wenn ich segle, dann meine ich, dass der Wind mich vorantreibt und nichts anderes. Ja. Und genauso muss ich sagen, handle ich die ganze Energiegeschichte, die wir haben. Mir würde im Traum nicht einfallen, ständig den Generator laufen zu lassen, um 2 Kühlschränke am Leben zu erhalten oder um ständig neues Trinkwasser zu machen. Wir haben da Leute getroffen, die haben zu zweit 100 Liter Wasser am Tag gebraucht, weil sie es so gewöhnt sind. Ja. Und da läuft der Generator, das ist bei ganz vielen so, da läuft der Generator ständig durch. Das hat für mich irgendwie auch gar nichts mehr mit Segeln zu tun. Das ist einfach, das ist einfach nichts mehr Ursprüngliches. Wenn ich das haben will, dann kann ich zu Hause bleiben, weißt du? Ja, aber das Phänomen haben wir auch ganz viel bei Langfahrtseglern gesehen, bei Freunden sogar, wenn wir zusammen unterwegs waren und wir sind gesegelt auf Vorwind sogar teilweise, was wir einfach nicht verstanden haben. Und die sind vorne weggefahren und haben kein Segel draußen gehabt, sind einfach unter Motor gefahren. Das ist dann schon ein bisschen komisch. Das hast du da bei ganz vielen, das ist so dieser, ich sag mal, in der Gegend dort, dieser, in Anführungsstrichen, amerikanische Komfort, die haben halt alle dicke Schiffe. Ja. Doch, ist so dicke, schwere Schiffe mit relativ wenig Segelfläche, die zwar alle super sicher sind. Ja, wenn du dich mit denen unterhältst, dann kommt immer das Argument, naja, wir haben ein super tolles Schiff, weil das 10 cm dicke Wände hat und 30 Tonnen wiegt. Und als wir aufs Riff aufgelaufen sind, ist es auch nicht kaputt gegangen. Ja, nur mit dem Segeln, da hapert es so ein bisschen. Wir können schlecht am Wind segeln und wenn wenig Wind ist, geht sowieso nicht, geht erst ab 15, 20 Knoten los. Aber ansonsten ist es ja super toll. Ja, gut, die sind halt die meiste Zeit dann mit Motor unterwegs. Ja. Es ist eine Einstellungsfrage. Ja, also ein Boot, was zum Beispiel nicht am Wind segelt, wo du nicht hoch am Wind kommst, würde ich niemals fahren, weil es gibt einfach viele Strecken, die musst du hoch am Wind fahren können. Ja. Siehe jetzt hier Atlantiküberquerung oder sowas. Ja, oder die Tour von San Blas nach Cayman. Ja, wenn du dann nur 45 Grad oder 50 Grad fahren kannst und dann bist du die ganze Zeit am Motoren. Oder du kommst halt nicht mehr vorwärts. Ja. Ne? Na klar. Also das würde für mich auf gar keinen Fall in Frage kommen. Aber ja, so ist das. Also diese ganze Energiegewinnung, die macht ja auch tierisch Spaß. Ja? Wenn ich sehe, oder wenn ich da mal aufrechne, was wir in den 2 Jahren an Energie gespart haben, verglichen mit der Zeit, wenn wir zu Hause gewesen wären. Das ist enorm. Wir haben, also außer Gas haben wir quasi keine fossilen Brennstoffe. Ja, ein bisschen Diesel, als wir noch einen Diesel hatten. Ja, als wir noch einen Diesel hatten, haben wir irgendwie, ich glaube, wir sind insgesamt in den 1,5 Jahren auf 300 Liter Diesel gekommen. Irgendwie sowas. Ja, also... Und wir sind einmal um den Atlantik und die Karibik. Ja. Genau. So, das war mal ein sehr interessantes Gespräch, würde ich sagen. Wir haben noch eine ganze Strecke vor uns.
Also machen wir uns jetzt wieder auf den Weg in die Marina. Ja, hier waren wir vor 2 Jahren schon. Das ist so cool, das alles wieder zu sehen, wo wir schon waren, ne? Ja. Pendenniskarte sind wir jetzt. Was gibt's hier? Hä? Oh, lecker, super lecker Marmelade. Deswegen mussten wir jetzt unbedingt nochmal nach Pendenniskarte hoch. Da haben wir sie. Das brauchen wir. Das brauchen wir auch. Das auch und das auch. Wir brauchen alles. Oder? Und? Gut wie erwartet. Jetzt reiß dich mal zusammen hier. Du musst nicht alles alle machen. Das ist ein Tasting, Hendrik. Ja, weiß ich ja, aber wenn ich schon mal die Chance habe. Das ist unser Regal. Hä? Das ist es. Also dann nehme ich mal eine Tasche raus. Von allem eins bitte. Und? Erfolgreich? Yes. Ja? 6-mal Buttercurd Marmalade. Die ist so lecker. Ja, ja. Jetzt sind wir wieder ausgestattet, ne? Ja. Die wird reichen bis Deutschland. 6 Stück, oder? Also meinst du ungefähr 2 Wochen oder was? Ja, so 2 Wochen. Yeah.